Der Münchner Hofgarten, einst Liebesgabe des Herzogs Albrecht an seine Gemahlin Anna. Das Lebenselixier dieser City-Oase? Wasser. Wir treffen Norbert Achatz, den Zuständigen für den Erhalt des Hofbrunnenwerks. Ist die Säule hier eine Grundfeste dieses Industriedenkmals? Das kann man wirklich so sagen. Diese Säule ist die erste Bauphase, wo Herzog Albrecht V. hier eine Orangerie hat bauen lassen für den großen Lustgarten, den er 1565 für seine Frau Gemahlin Anna damals hat errichten lassen mit schönen Wasserspielen. Deswegen auch hier die Brunnhäuser in diesem Bauwerk. Zwei Wasserkreise arbeiten hier symbiotisch. Aus der Isar und ihren Bachzuläufen wird das Wasser eingespeist, das die Turbinen antreibt und die Energie liefert, mit der wiederum das Grundwasser hochgepumpt wird, das die Anlage bewässert. Erstaunlich, wie sich diese kleinen Technikwunder über die Jahrhunderte erhalten haben. Es war auch gefährdet, vor allem in dem 20. Jahrhundert, als um die 1960er Jahre durch den Straßenbau die Anlage stillgelegt werden musste, aber dann kein Schrotthändler diesen alten Schrott haben wollte. Wir kommen jetzt in den tiefsten Teil der Anlage. Was ist denn das? Eine königliche Sitzbadewanne? Und wir vermuten aber, dass es der Aufsatz war von einem Brunnen, der irgendwo weiter in die Tiefe ging. Aber wir können es nicht wirklich einordnen. Das Hofbrunnenwerk ist also ein vorbildliches Beispiel für nachhaltige Technologie. Die Arbeit, die hier die schiere Wasserkraft hier leistet und mechanisch die Wasserräder und damit die Pumpen antreibt und das Wasser hochdrückt in den oberen Hofgarten, in die wunderschönen Brunnen, das ist nachhaltig von Anfang an, also schon seit dem 16. Jahrhundert und hält an bis heute und ich hoffe auch die nächsten Jahre und Jahrzehnte. Das Wunderwasserwerk speist Blumenbeete, Zierbrunnen und die Mosaikbecken im Diana-Tempel. Wasser, die Lebensader, die Wohlspieler, Tangotänzer oder Müßiggänger anlockt. Das Liquid Life im Hofgarten zelebriert auch die Bar Schumanns, eins der Wasserlöcher der Republik.